Aki Kimura Aki Kimura Weißt du, du kannst uns Platz 1 in Fortune Valley streitig machen? Ihr lebt den amerikanischen Traum, hm? Cool. Bei Fortune Valley stelle ich die Rekorde auf. Dieser Run heißt Whipsnake Loop. Dann zeig mal, was du drauf hast. Sieh zu und lern! Gut, gut! Man erzählt sich, du würdest Offroad fahren. Ich steh darauf, Dreck aufzumühen. Du wirst nie zur Neust-Bomb passen. Ich muss die Linie halten. Das nenn ich Körn! Der Anfang sieht gut aus, Merk. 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 Da тебя tauschen! Der Anfang sieht gut aus, Merk. Der Anfang ist gut aus, Merk. Betrachtest du dich als Künstler, Mac? Nein, Mann, es geht nur um den Rausch. Verstehst du? Genau das würde ein Künstler sagen. Oh, du hast den Rekord geknackt. Überraschend. Wenn das überraschend war, wirst du bald richtig verblüfft sein. Gar nicht mal so übel. Der Neusport-Rekord ist geknackt. Gut gemacht. Boom! Ein Punkt für Fortune Valley. Gut gemacht. Gute Arbeit im Whipsnake Loop. Aha, ich hab den Rekord pulverisiert. Als nächstes kommt der Bridge Run. Zeig mir, dass du nicht der Glück hattest. Was sein muss? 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 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Das war's für heute. Los geht's! Mal los! Ups! Yeah! Marsch on! Marsch on! Marsch on! Das kann ich besser! Das ist nur der Anfang! Das ist nur der Anfang! Reiß dich zusammen, Mac! Reiß dich zusammen! Das war gar nichts! Zeig mir deine Kunst, Mac Alistar! Nenn mich ruhig Vincent van Gogh! Ich muss was zeigen! Sehr gut, sehr gut! Scheiße! Wuhu! Wuhu! Das sieht gut aus! Verdammt! Was für ein Drift! Bleib in der Spur! Machh! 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Eine würdige Vorstellung, Meg Hmm, du bist gut. Gut genug, den König zu schlagen. Niemand schlägt den König. Und was war mit diesem, äh, Ryan? Das ist Jahre her. Und es war das letzte Mal. Dann gebt mir doch eine Chance, eure Hoheit. Bald. Vorher... ...wartet das Observatory. ...wartet das Observatory. ...wartet das Observatory.